Die Gemeinschaft. Die Gemeinschaften. Die Gemeinschaft. Die Gemeinschaften. Kông-Dong Er arbeitet für die Gemeinschaft. Er arbeitet für die Gemeinschaft. Anh ấy làm việc cho cộng đồng. Gemütlich. Gemütlich. Am Gung. Wir sitzen gemütlich beim Heurigen. Wir sitzen gemütlich beim Heurigen. Die Gemütlichkeit. Die Gemütlichkeiten. Die Gemütlichkeit. Die Gemütlichkeiten. Die Gemütlichkeit ist ein Teil österreichischer Lebenskultur. Gemütlichkeit ist ein Teil österreichischer Lebenskultur. Sự ấm áp và thân thiện là một phần của văn hóa áo. Gnädig. Gnädig. Sie war so gnädig, uns die Wohnung für eine Woche zu überlassen. Sie war so gnädig, uns die Wohnung für eine Woche zu überlassen. Cô ấy rất hào phóng để cho chúng tôi một căn hộ trong vòng một tuần. Genießen. Genießen. Anh ấy đang thưởng thức những món ăn tuyệt vời tại nhà hàng này. Genießen. Genießen. Soco. Udo geniert sich, vor seinen Freunden zu singen. Udo geniert sich, vor seinen Freunden zu singen. Udo sâu ho khi hát trước mặt bạn bè. Deginus. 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 Sự tiêu thủ, sự tiêu dùng. Deginus von Zigaretten ist hier verboten. Deginus von Zigaretten ist hier verboten. Tiêu thủ thuốc lá bị cấm ở đây. Das Gepäck. Das Gepäck. Am Flughafen gibt er sein Gepäck auf. Am Flughafen gibt er sein Gepäck auf. Anh ta đang gửi hành lý tại sân bay. Gerade. Gerade. Tang. Er steht gerade. Er steht gerade. Ein Dang dưng Tang. Geradeaus. Geradeaus. Tang dưng. Das Rathaus befindet sich geradeaus. Das Rathaus befindet sich geradeaus. Das Gericht. Die Gerichte. Die Gerichte. Auf dem Gericht wird ein Fall verhandelt. Auf dem Gericht wird ein Fall verhandelt. Das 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 Gericht wird ein Fall verhandelt. Die Rentnerin hat nur ein geringes Einkommen. Die Rentnerin hat nur ein geringes Einkommen. Die Rentnerin hat nur ein geringes Einkommen. Geringfügig. Dieser geringfügige Betrag muss nicht versteuert werden. Dieser geringfügige Betrag muss nicht versteuert werden. Một số tiền nhỏ như vậy không phải chịu thuế. Gian. Gian. Một cách thích thú. Ferdinand spielt gern Golf mit seinen Freunden. Ferdinand spielt gern Golf mit seinen Freunden. Das Gerücht. Die Gerüchte Das Gerücht Die Gerüchte Den Lohn Ein böses Gerücht ist in der Luft. Ein böses Gerücht ist in der Luft. Der Gesang Die Gesänge Der Gesang Die Gesänge Ihr gefällt der Gesang des Chors Ihr gefällt der Gesang des Chors Cô ấy thích giàn hợp sướng khá Das Gerücht ist in der Luft. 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 Das Gerücht ist in der Luft.